Komm, komm, komm zu mir, Geliebter. Die Gesetze der Venus sind einfach zu verstehen. Erstens, folge deinem Gefühl, bis es dich an dein Ziel bringt. Denn das Herz hat seine Gründe, die die Vernunft nicht kennt. Zweitens, tu, was du willst. Drittens, tu es so lange, bis du Liebe erfährst, denn dein Ideal von Liebe ist meine Wirklichkeit. Viertens, fessle mich und lass dich von mir fesseln, denn ich bringe dir Krieg und ich bringe dir Frieden. Ich bin dein Opfer und der zärtlichste Täter, der je deinen Leib liebkost hat. Fünftens, lass alles, was bisher war, hinter dir. Denn ich stehe als Königin auf deiner Welt, unter meinen Füßen wird sie brüchig und zerfällt zu Staub. Sechstens, es gibt nur noch uns und den Augenblick. Wiederhole nun mit deinem Mund und deinen Händen, was ich dich soeben gelehrt habe. Worauf wartest du, Geliebter? Die Gesetze der Venus sind einfach zu verstehen.